3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 1 1, 2, 1 1, 2, 1 2, 1, 1 1, 2, 1 1, 2, 1 1, 2, 1 1, 2, 1 2, 1, 2, 1 Eingang Baumann 3, parallel mit Cone Aufpassen Ragnarhorn Verspringen Schwerer Ausgang Schwerer Ausgang Storben und 3 Ratschuhorn noch im Kalken Ratschuhorn Ausgang Und und 2 Stop Storm in 3 Storm nach dem Breath Position Runt am Boss Cone und 2 Mit dem Storm kommen Aufpassen Bajon 1 Focus Trance Cone und 2 Lock Schwerer Ausgang machen und dann nachher den Lottes töten Storm in 3 Lottes finischen Lock, lock, lock Sorry Finde ich Lottes Reck Weiterfinischen Das Enrage Passt auf Femmes Femmes jump Okay Femmes sphärer machen am Ausgang Ein Horn Femmes Jetzt auf Jetzt auf Femmes gehen Storm in 3 Aufpassen Stop Femmes Lass sie nochmal springen Freer Ausgang machen Femmes Virtual Horn nach dem Kiten Femmes gleich kurz ranlaufen lassen und dann herumfokussen Femmes fokussen Was springt ihr jetzt? Aufpassen Der Asker Lock Storm in 3 Marco dein Horn nach dem Kiten Storm nach dem Breath Komm parallel mit Cone Aufpassen Werder mit hin Hohne Aufpassen Berjan Hohne Lock Schöne Schöne Nein Aufpassen Kinder Mein Horn Storm in 3 Position Storm kommt parallel mit Cone Storm kommt parallel mit Cone Dorm kommt parallel mit Cone Dorm kann parallel mit Cone Sie Schöne Ausgang Ich kann Dorm X Zorn in zwei Block Ausgang Zorn in drei Zorn aufpassen Ausgang Zorn Darf ich mein Horn machen? Ja, bitte Zorn kommt Zeira Zorn springt gleich, aufpassen Zorn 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 Felt an eure Position. Ausgang. Schwerer Ausgang. Baum kommt jetzt. Pragnamom. Und nur noch Olms finischen. Korn in 2, aufpassen. Lock. Feier. Korn in 2, aufpassen. Schwerer Ausgang. Korn in 2. Sturm kommt, Lock. Aufpassen. Nach dem Feuer kommt Sturm. Schwerer Ausgang. Sturm kommt jetzt. Aufpassen. Korn. 2 jumps on you. Schwerer Ausgang. Eingang. Eingang. Ausgang. Aufpassen. Blocken. Eingang. Gavro. Gavro. Warum kommt denn 3? Wir haben Fektionen. Eingang. Nice Mann. Lies. Sehr schön. Bada. Bada. Wenn wir die Woche nicht machen können, da war Yannis downed. Wer hat den Polymoth? Wer hat den Polymoth? Unfassbar. Schön, aber wir haben es geschafft. Nice.